Gell, Zürich ist ja noch speziell. Wenn jetzt als, wir sind vor, was sind jetzt das, 14 Jahren auf das Zürich rausgezügelt von Bern. Und, ja, am Anfang ist es alles gewonnen, oder? Weil, ja, ihr wisst das, hier sagt man einfach den Leuten die Sache gerade in den Ring raus, oder? Ja, wollte ich da vorletzt auf dem Helvetiaplatz auf dem Merit die Trübeli kaufen. Weißt du, die feinen, dunklen, kleinen Amerikaner-Trübeli, sage ich, wenn ihr wollt so gut sein, vielleicht ein Pfund von denen dort hier, sagt sie, meinen Sie Katzenseicherli? Hat mich nicht mehr so gelustet. Nein, für das habe ich ja schon Anna Luna ihre Schutzschuhe daheim. Nein, aber in Zürich sagt man die Sache gerade raus, bin ich eben auch da auf dem roten Teppich, gell, Swiss Music Award, Güppli Geschmäus, hat man mir da den Camenzind vorgestellt, oder? Musikproduzent, komm bringen, hey, komm bringen. Den noch nie gesehen, oder? Aber der andere du schon von weitem. Friedli, du Arschloch! Nein, in Bern sagt die eine vielleicht fang Süferli, oder? Also weisst, Benz, irgendwo durch bin ich vielleicht auch gleich fast gar ein bisschen klein anderer Meinung als du. Aber nein, ist schon gut. Es ist schon recht. Ich bin froh, dass wir darüber geredet haben. In Zürich sagen sie, Friedli, du Arschloch. Ja, aber es hat natürlich sein Gut, oder? Gerede raus, du weißt ja, was du bist. Kannst sagen, selber Arschloch. Nein, ich habe mit der Zeit auch gefunden, es hat schon sein Gute, dass man in Zürich die Sache beim Namen nennt. Ich gebe mir jetzt auch Mühe, oder? Nach ein paar Jahren gefunden, mal laufe ich da den Frühling einmal so einen grusigen, nebligen, grusigen, kalten Tag durch die Bahnhofstrasse, oder? Habe ich auch müssen sagen, nein, komm, nennen wir es doch, sagen wir doch dieser Sache, wie sie ist, oder? Überall nur die Verlockungen und die Angebote und die halbbluten Model und Mödeli und totally sexy, oder? Habe müssen sagen, es ist doch wahr, es geht auf dieser Welt nur noch um eins, nennen wir es beim Namen. Es geht nur noch um eins auf dieser Welt. Shoppen und Ficken. Nein, aber dann übersetzt ist das auf Berndeutsch. Kümmerle und Schätzele. Es tönt sofort herziger. Es tönt sofort herziger.